Bodenlose Witze, die immer ehrenloser werden. Ich wollte schon immer mit Tieren arbeiten. Gerhard, 56, Metzger. Freunde sind wie Schnee, wenn man sie anpinkelt, verschwinden sie. Ja, das stimmt. Ehefrau, ich will noch ein Baby. Ehemann, zum Glück, ich mag dieses auch nicht. Ich habe in mein Haus kindersicher gemacht. Irgendwie sind sie trotzdem reingekommen. Ich suche schon seit Jahren den Mörder meiner Ex-Freundin, aber niemand will es tun. Mein Opa hat das Herz eines Löwens und lebenslangem Zoo verboten. Meine Familie ist für mich wie ein Schatz. Man braucht eine Schaufel und eine Karte, um sie zu finden. Ehefrau, ich bin schwanger. Ehemann, hallo, schwanger, ich bin Papa. Ehefrau, nein, bist du nicht.